Ihr lieben Mütter dieser Welt, heute möchte ich euch danke sagen, ob ihr es nun mögt oder euch nicht gefällt. Für eure Liebe und für eure Zeit. In tollen Momenten, bisweilen, aber auch mal im Streit. Wir wären nämlich nie gewaschen und zudem nicht einmal gekämmt. Die Strümpfe hätten Dutzend Löcher und schmutzig wären Hose plus Hemd. Wir essen Fisch mit Honig, Blumenkohl mit Zimt, wenn ihr nicht dafür sorgtet, dass alles klappt und stimmt. Wir hätten gekaute Nägel und nasse Füße, Zähne schwarz wie Ruß und bis hin zu beiden Ohren den Körper voll mit Apfelmus. Wir könnten häufig auch nicht schlafen, wenn ihr nicht nochmal zu uns kämt und sanft, bevor wir schließlich träumen, uns liebevoll in eure Arme nehmt. Trotz alledem sind wir so manches Mal ne Plage und ne Last. Aber was wärt ihr gänzlich ohne Kinder? Sagt, genau, seid froh darüber, dass ihr uns habt. Alles Liebe zum Muttertag.